Gleich sagt, dass das nicht hört. Das ist so ein Rimpich. Neben das Ding. Sie weiß. Entschuldigung. So, jetzt weiß ich keinen Text mehr, jetzt sind wir weg. Nein, ja, jetzt sind wir alles weg. Macht nichts. Nicht um die Flaschen. Ja, machen wir gleich nochmal. Die wieder im Geschirrspüler, oder? Die mir scheißegal. Wir bleiben drauf, oder? Bist du noch drauf? Keen Anstand mehr, die Leit. Entschuldigung, Fräulein. Ich bin kee Fräulein. Hanswurst, du Zefix. Herr Pfarrer, die dun schon zusammenleihen. Ja, ja, Herrschaft, aber haben wir so weit. Was willst du sagen? Ich weiß gar nicht mehr. Fangen wir nochmal an. Was muss ich denn sagen?